der Produktion unseres südlichen Nachbarlandes aus Tschechien, die L410 NG, New Generation. Well, ladies and gentlemen, just to your right as you look at the runway, lining up is an aircraft, another aircraft from the Czech Republic, from Light Aircraft Industries, the L410 NG. Der L410 NG wird Ihnen ja bekannt vorkommen. Einige der Vorläuferflugzeuge der L410 waren bei der Hinterflug, Bildflug und bei der Nationalen Volksarmee als Wildtransportflugzeuge bzw. als Schulflugzeuge für die Ausbildung von Transport- und Fahrzeugführern im Einsatz. Äußerlich werden Sie keine großen Unterschiede erkennen. Es gibt eine bemerkenswerte Änderung, das ist die Rumpflänge. Sie ist um 60 cm größer geworden. Man hat die Nase verlängert, um mehr Gepäck unterzubringen. Aber das ist nur ein ganz kleiner Beitrag, der den Begriff New Generation bei diesem Flugzeug nicht erforderlich gemacht hätte. The development of the earlier light passenger aircraft and utility transport aircraft, the L410, completely changed actually internally. The technology inside the cockpit, inside the aircraft and the new engines made this very much a new aircraft. It just looks exactly like the old L410. The L410 NG, 66 centimetres longer in the nose, which means it can carry more baggage for the passengers, more cargo in that extended nose. But other than that, all the other changes are internal. Ja, die anderen Änderungen, die den Begriff New Generation eigentlich erforderlich machen, sind eine vollständige Erneuerung des Cockpits. Die L410 NG verfügt über ein sogenanntes Glascockpit. Der Uhrenladen wurde sozusagen entfernt und wie bei den modernen Flugzeugen durch Multifunktionsdisplays ersetzt. Weitere Änderungen sind neue, verbesserte Triebwerke, jetzt General Electric H80, H85 mit höherer Leistung. Aber die wesentliche Veränderung ist in der Tragfläche zu suchen, die Integraltanz bekommen hat und anstelle früher nur möglichen, ich gucke mal genau nach, 1300 Kilo Kraftstoff kann das Flugzeug jetzt 2,3 Tonnen Kraftstoff mitnehmen, was die Reichweite natürlich signifikant erhöht. 2500 Kilometer sind jetzt möglich. Das ist fast das Doppelte von der früher möglichen Reichweite. As you've already seen from that startling takeoff, it's a very high-performance aircraft powered by a brand new engine, the General Electric H85 turboprop. Gives it a tremendously sprightly performance, and the engine is much more fuel efficient. But on top of that, the new version of the aircraft, even though it lacks the limited tanks of the earlier version, is capable of carrying much more fuel, so you're looking at a much longer range aircraft altogether with the more efficient, fuel-efficient engines. As I said, started life with the idea of it being a light utility passenger cargo aircraft, but it's now a very specialist role with a great many clubs throughout the world. Because it can climb up to altitude very quickly, it's very popular with parachute schools. You can get a lot of parachutists in the back, climbing up to altitude very quickly, let them all out of the very large rear cargo door, and then land it again very quickly as well, so it makes it very efficient for parachute clubs to use. Die L410 NG kann genauso wie ihre Vorgängerversion auf eine sehr gut ausgestattete Kabineneinrichtung hinweisen. Sie ist in der Lage, sowohl als Passagiervariante, als Cargo-Variante, als Variante zum schnellen Wechseln des Innenraums von Klappsitzen in Cargo verwendet zu werden. Sie kann Fallschirmspringer absetzen und durch ihre hohe Steigleistung ist sie natürlich für das Absetzen von Fallschirmspringern und für die Verwendung in Fliegerclubs sehr gut geeignet. Sie hat eine zweigeteilte Tür, die orale Innenhälfte sozusagen ist die Passagiertür und wenn die zweite Hälfte mit geöffnet wird, ist die Cargo-Tür immerhin über 1 Meter breit und 1,46 Meter hoch, sodass man auch sperrige Lasten an Bord bringen kann. Die Nutzmasse ist im Vergleich zur L410 um 350 Kilo gewachsen und beträgt jetzt bis zu 2154 Kilo. Normalerweise 19 Passagiersitze, Geschwindigkeit maximal 417 km/h und ungefähr mit der Geschwindigkeit kommt sie jetzt gerade von Ost nach West hier angeflogen, nachdem sie uns erst ihre Langsamflugeigenschaften gezeigt hat. Capable of carrying up to 19 passengers.
with a maximum endurance, would you believe it, 10 hours. That's an awfully long time. As I said, very fuel-efficient aircraft and a very, very agile performer. You just saw there, courtesy of the very large flaps fitted to the main wing, that it can fly extremely slowly, and it'll be using that particular characteristic of the aircraft's performance again. Do watch his landing. It's quite remarkable how slow he's moving when the wheels actually hit the ground. A very tough and durable airframe this. It's built deliberately tough to enable it to operate from unprepared or gravel, any kind of rough strip. And it's also tough in terms that it can operate in conditions between plus and minus 50 degrees C. Not many aircraft capable of doing that. Die L410 kann wie früher die L410 unter den verschiedensten klimatischen Bedingungen von plus 50 bis minus 50 Grad Außentemperatur genutzt werden, kann auf Flugplätzen in großen Höhen landen, ist für Kurzstart und Landung ausgelegt, auch von unbefestigten Plätzen. Die Ausschreibungen oder die Anforderungen für die L410 wurden ja damals von der ehemaligen sowjetischen Aeroflot gestellt, und deshalb gab es auch eine riesige Anzahl produzierter L410, 1200 Stück wurden produziert, ca. 350 sind zurzeit noch weltweit im Einsatz, und die müssen langsam ersetzt werden. Deshalb die L410NG, die als Nachfolger der L410 mit gleichen Wartungsmethoden, gleicher Kabine sich einen guten Markt ausrechnet. Well, not only a very sprightly performer, but a great success story for Left Aircraft Industries. Since it entered production in 1969, over 1,200 L410s have been built, and to prove how tough it is, there are still over 350 of that original production run still in service in over 50 countries all over the world. It really is one of those aircraft like the DC-3. It's one of those aircraft where the only replacement for a L410 is another L410. Ja, man kann also, wie Tim gerade sagt, das ist so eine Art DC-3 der 70er Jahre, und der Nachfolger der L410 wird dann wieder eine L410 sein, die L410NG. L oder L, der Name, der Buchstabe aus der Typenbezeichnung, richtet sich diesmal nicht an den Konstrukteur, sondern in der Tschechischen Republik benennt man die als L Leitung, als ein Flugzeug. Und Sie kennen ja die verschiedensten Lettons, das sind die L40 mit der Sockel, die L60 Brigadier oder eben die L410. Eine andere Produktionslinie aus Zlin an der Grenze zur Slowakei, da kamen die ZC, Z42, Z43, die verschiedenen Trainer. Hier eine Lettung aus Kunovice. As I said, very tough, typical of Czech engineering. Left Aircraft Industry is one of 3 companies founded in 1918, so one of the oldest European aircraft manufacturers still in continuous production today. It was founded alongside 2 other companies in the same year, Avia and Aero of course are here as well. So wonderful to see our next door neighbour, if you like, the Czech Republic, represented with so many aircraft from both its civil and military manufacturers. Vielleicht noch etwas zu den Triebwerken. Wir haben gesagt, General Electric A85 zurzeit in Anwendung. General Electric hat im Jahr 2008 die tschechische Firma Modellpilot gekauft, die aus der tschechischen Firma Malta hervorgeht. Malta war ein Flugzeugbauer, der schon zu Beginn der Luftfahrt sich mit verschiedensten Triebwerken beschäftigt hat. Er hat sowohl 5 als auch 9 Zylinder Sternmotoren gebaut, hat 3 Motoren, die in den Flins zum Einsatz kamen, in der Urava und so weiter. Nach dem Krieg wurde die Firma verstaatlicht, wurde in Modellpilot umgewandelt, hat für die L410 und für die L120 ein eigenes Strahl- bzw. Turboprop-Triebwerk entwickelt, das M601. Und im Jahr 2008 hatte General Electric, der sich bis dahin nur mit Strahltriebwerken beschäftigt hat, dieses Propellerturbinen-Luftstrahltriebwerk aufgekauft und zu einem Kompetenzzentrum für PTL-Triebwerke weiterentwickelt.
as I said, the engines, a pair of General Electric H85s, and they're actually produced in the Czech Republic as well, because back in 2008, General Electric bought the Czech company Modellpilot, the engine manufacturer, previously known as Walter, responsible for a very long line of aero engines going back to the First World War, in fact. And General Electric bought the company because they wanted to develop a European centre of excellence for the development of both turbine and turboprop engines. And coming up now, do keep your eyes on them, ladies and gentlemen. Watch just how slowly the new technology in the L410 next generation allows the aircraft to land. Wir haben den Piloten und Aircraft Industries aus Konnewitze für dieses Display und haben in wenigen Augenblicken einen Kunstflieger am Himmel mit einem diesmal deutschen Flugzeug.